Straßenhunde darfst du auf gar keinen Fall anfassen. Die sind siffig und eklig und außerdem beißen die. Das hat sich zum Glück als Quatsch rausgestellt und ich habe auf meinen Reisen unfassbar viele Hundefreundschaften geschlossen. Wie dir das auch gelingt und wie du dich bei aggressiven Straßenhunden verhältst, erfährst du in diesem Video. Und mir kannst du wirklich glauben, weil ich bin die Crazy Dog Lady Level 3000. Als ich 2013 zum ersten Mal Europa verlassen habe und nach Thailand geflogen bin, war ich unglaublich traurig, als ich in Bangkok angekommen bin. So unfassbar viele Straßenhunde und ich durfte keinen davon streicheln, weil die ja so gefährlich sind. Ein paar Tage später war ich abends in Bangkok feiern und habe einen jungen Mann aus England kennengelernt, der mein Leben verändert hat. Anders kann man es einfach nie sagen. Denn der hat mir die Welt für Straßenhunde eröffnet. Ich habe ihm nämlich erzählt, wie gern ich die ganzen Hunde streicheln würde, aber ja nicht kann, weil die ja eklig sind und gefährlich. Und er hat mich dann total verdutzt angeguckt und gesagt, Of course you can pet the dogs. und er hat daraufhin auch gleich einen Hund angelockt und es mir gezeigt. Ja, wir haben dann den ganzen Abend diesen Hund gestreichelt und ab da war das Eis für mich einfach gebrochen. Ab da habe ich jeden Straßenhund, der wollte, auf meinen zukünftigen Reisen gestreichelt und so viele Hundefreundschaften geschlossen. Und wie du rausfindest, ob ein Hund gestreichelt werden will, das erzähle ich dir jetzt. Erstmal möchte ich die allgemeine Aussage, dass Straßenhunde böse sind, widerlegen. Es ist nämlich genau andersrum. Die meisten Straßenhunde sind unfassbar lieb und wollen von dir gestreichelt werden. Ich meine, wie sollte es auch anders sein? Es sind ja schließlich Hunde. Hast du schon mal einen Hund getroffen? Ja, unfassbar liebe Tiere. Wenn die böse sind, dann nur, weil wir Menschen böse zu ihnen waren. Glaub mir, ich habe da richtig viel Erfahrung. Ich habe deswegen sogar mal richtig Ärger bekommen von meiner Reisebegleitung in Bolivien. Die war echt sauer auf mich, weil sie so genervt davon war, dass ich bei jedem Hund stehen bleibe und den streichle und sie deswegen immer auf mich warten musste. Kurze Unterbrechung. Ich habe zu dem Thema eine Sprachnachricht von einem brasilianischen Freund von mir bekommen, die ich euch einfach nicht vorenthalten möchte, weil es super gut zusammenfasst, wie ich mit Hunden bin. Me and Molly were like, Chris, stop petting the stray dog, but you're always stopping and giving love to them. And for me, I was just worried about you. And for Molly, she was just feeling awkward because every time we were having a conversation walking, you would stop, would pet the dog, and we were like, where the fuck is Chrissy? And you were like one block behind us, and you would miss the story. Also, die wichtigste Regel ist natürlich achtsam sein. Erstmal den Hund begrüßen, also mit Worten. Und das darfst du dann in deiner allerentzückendsten Mausestimme machen. Ja, komm mal her, du Maus. Ja, du Maus. Ja, du Maus, hallo. Ja, du Maus. Ja, eine feine Maus bist du, ne? Wenn da schon ein fröhliches Schwanzwedeln zurückkommt, dann kannst du dir ziemlich sicher sein, dass dir der Hund wohlgesonnen ist und wahrscheinlich Bock auf dich hat. Dann gehst du in die Hocke und kannst dem Hund ganz langsam deine Hand hinstrecken, aber nur ganz sachte, damit der Hund selbst entscheiden kann, ob er kommen möchte und an deiner Hand schnüffeln möchte. Also auf gar keinen Fall jetzt so da hallo hinstrecken. Denn das kann natürlich bedrohlich auf ihn wirken. Du kannst auch deine Hände einfach an deiner Körperseite hängen lassen, ganz locker, und den Hund nochmal mit deiner Stimme einladen, zu dir zu kommen. Spätestens da kamen dann die meisten Hunde zu mir und ich durfte sie streicheln. Ganz wichtig ist bei der Sache, wenn der Hund nicht auf deine Stimme reagiert, dann lass ihn auch in Ruhe. Damit gehst du auf Nummer sicher. Es wird an einer anderen Ecke auch ein anderer Hund wieder auf dich warten, also no big deal. Wenn ein Hund sich vor dir wegduckt, dann ist es auch ein Zeichen, dass er nicht gestreichelt werden möchte. Auch ein eingezogener Schwanz oder aufgestelltes Fell weisen darauf hin, dass der Hund angespannt ist. Und wenn er knurrt oder bellt, dann lässt du ihn auch in Ruhe, okay? Und am besten vermeidest du hastige Bewegungen. Denn die Hunde werden von den Locals oft scheiße behandelt und erschrecken sich daher sehr schnell. Deswegen solltest du dich einem Hund auch nicht von hinten nähern oder ihn beim Schlafen stören. Und auch nicht beim Essen. Eine Freundin von mir wurde in Kuba mal von einem Hund gebissen, weil sie ihm eine zerbrochene Plastikgabel aus dem Essen holen wollte. Das weiß der ja nicht. Der hat dann bloß Angst, dass ihm sein Essen wieder weggenommen wird und will das verteidigen. Du kannst übrigens super gerne den Hunden was zu essen geben, denn viele Hunde sind total ausgemergelt. Ich habe sogar Hundefutter mit mir rumgeschleppt, weil ich in vielen Ländern unterwegs war, wo Straßenhunde einfach überall waren. Eine einfache und sehr nahrhafte Mahlzeit für Hunde ist gekochter Reis mit Kokosöl und gekochten Eiern. Aber auch Brot oder Kekse tun das. Das ist allemal besser als der Müll, den die sonst fressen müssen. Hände waschen oder desinfizieren ist natürlich selbstverständlich, nachdem du so einen Hund gestreichelt hast. Vor allem, bevor du wieder selber was essen möchtest. Aber oft sind die Hunde gar nicht so eklig, wie sie oft dargestellt werden. Wenn du wirklich mal einen Hund siehst, der in einem sehr schlechten Zustand ist, dann informiere bitte unbedingt den lokalen Tierschutzverein, damit die sich darum kümmern können. Würdest du dich trauen, Straßenhunde anzufassen? Oder hast du vielleicht Angst vor Hunden? Lass es mich gerne mal in den Kommentaren wissen. Wenn du Angst vor Hunden hast und sie abwehren möchtest, ist es übrigens auch eine gute Idee, immer ein bisschen was zu essen dabei zu haben. Das kannst du dann ein paar Meter von dir entfernt hinwerfen und sie ablenken, damit du vorbeigehen kannst. Wichtig ist, dass du niemals vor einem Hund wegrennst, denn das aktiviert ihren Jagdtrieb. Und
Und dann werden sie safe hinter dir herrennen und dich vielleicht sogar attackieren. Eine Freundin und ich sind in Argentinien beim Wandern mal durch einen Zaun geschlüpft, weil wir uns nichts dabei gedacht haben und einfach die Gegend erkunden wollten. Wir wurden dann leider nach kurzer Zeit von 2 ziemlich wütend aussehenden Hunden begrüßt. Also die sind auf uns zugerannt und haben uns angebellt. Das war auch für mich ein sehr gruseliger Moment und ich wäre am liebsten weggerannt. Aber es bringt ja nichts, denn die sind einfach schneller als ich. In solchen Situationen solltest du Augenkontakt auf jeden Fall vermeiden, weil das für die Hunde so eine Art Provokation darstellt. Du kannst dann entweder ausharren und mit deiner Körpersprache Unterwürfigkeit signalisieren. Wenn das nichts bringt, dann kannst du dir einen Stock nehmen und damit drohen. Oder du hebst einen Stein auf und wirfst den auf den Boden vor den Hunden. Und dann ganz langsam weggehen. Ich habe auf Amazon auch ein kleines Gerät gefunden, das durch Störgeräusche Hunde verjagen soll. Ich habe es nicht selbst getestet, aber vielleicht interessiert es dich, falls du wirklich richtig Angst vor Hunden hast. Ich habe es dir mal in der Infobox verlinkt. Und falls dich ein Hund doch mal packt, also am Ärmel oder an der Hand, dann bleib ganz ruhig und zieh deinen Arm oder deine Hand nicht weg, weil sich der Hund höchstwahrscheinlich sonst darin verbeißen wird. Ja, ich weiß, es ist natürlich viel leichter gesagt als getan. Das ist wie wenn so eine Wespe auf dir landet, dann wir alle sagen so, nicht bewegen. Ja, nicht bewegen. Ja, klar. Aber mir ist es auf Reisen erst einmal passiert, dass sich ein Hund mir gegenüber weird verhalten hat. Deswegen würde ich dir trotzdem empfehlen, dich gegen Tollwut impfen zu lassen. Denn ein Restrisiko besteht natürlich immer. Vor allem, wenn du vorhast, Straßenhunde anzufassen. Was ich dir absolut empfehlen würde. Straßenhunde und ihre Welpen haben meinen Alltag auf Reisen definitiv mehr als versüßt. Ich hatte an den verschiedenen Orten, an denen ich war, immer super viele Hundefreundinnen und vielen davon habe ich sogar Namen gegeben und sie regelmäßig gefüttert. Dadurch habe ich mich oft weniger alleine gefühlt, wenn ich in einem Ort noch keinen Anschluss gefunden hatte. Denn ich hatte auf meinen Ausflügen im Dorf wirklich in jeder Ecke Hunde, die mich schon kannten und dann zu mir gekommen sind. Ich habe mal in Argentinien bei einer Familie übernachtet, die 2 kleine Kinder hatten. Auf einem unserer Ausflüge mit den 2 Knirpsen haben wir uns dann auch mit 2 Hunden angefreundet, die wir Diogo und Jesus genannt haben. Also Jesus auf Spanisch. Jesus. Ja, frag nicht. Mir gingen irgendwann die Namen für die Hunde aus. In Südamerika ist ein sehr christlicher Kontinent. Die Hunde sind uns dann bis nach Hause gefolgt und durften leider nicht mit rein, weil die Eltern das nicht wollten. Einer der Jungs war total traurig darüber und wir haben dann gehofft, dass die Hunde sich einfach vor die Tür schlafen legen und am nächsten Tag noch da sind. Ja, waren sie leider nicht. Der Kleine von den beiden war total verzweifelt und hat richtig geweint, weswegen ich dann beschlossen habe, mit ihm und seinem Bruder durch die Stadt zu laufen und Diogo und Jesus zu suchen. Und das war eine echt witzige Angelegenheit, weil wir die ganze Zeit durch die Stadt gelaufen sind und gerufen haben, Jesus, ¿dónde estás? Jesus, Jesus, Jesus. Das war ziemlich witzig. Wenn du noch mehr lustige Reisestories von mir hören willst, dann schau dir doch dieses Video an. Da erzähle ich dir von meinen unglaublichen Erlebnissen auf Hawaii. Danke fürs Zuschauen und bis dahin.